Ja, herzlich willkommen. Ich bin der Dani Vega von Green Games. Hallo. Und wer ist Ah denn ja, dabei? Ich bin's, Rocca. Ja, mal schauen, ob wir ihn heute verstehen, weil der Rocca ist nicht allzu fit und so, aber Ein bisschen, das wird schon bisschen irgendwie passen. krank. Ja, ein bisschen verfnüsselt beim wärmsten Tag vom Jahr und so. Aber ja, nachdem wir jetzt haben vielleicht die Videos gesehen, wo der Didi und der Rocco zusammen Also gegeneinander Challenge gemacht haben. Ja, stimmt. Also die Dings, die Minecart Challenge. Und jetzt haben wir Minecart? Gedacht, Minecart, was sage ich, Minecart? Ich war vorhin noch Minecraft Gaming gewesen, darum bin ich jetzt gerade ein bisschen verwirrt gewesen. Easy. Nein, auf jeden Fall, wir haben jetzt genau Go-Kart Challenge gemacht und ich bin jetzt gefühlt, ja komm, hey, jetzt müssen wir aber einmal Green Games intern ein bisschen eine Challenge machen. Und da wir beide recht begeisterte Sniper Elite Zocker sind und plötzlich herausgefunden haben, dass man auch schon Version 2, also im Teil 2 schon kann, ja, gegeneinander spielen, haben wir gedacht, machen wir mal eine Challenge. Also Sniper gegen Sniper. Und ihr seht es, wie der Sroka schön kommentiert im Chat drin. Ja, und jetzt haben wir gedacht, machen wir mal eine Runde Deathmatch in 20 Minuten. Time Limit 20 Minuten, also der Match geht maximal 20 Minuten. Der, der zuerst 5 Kills hat, Also ja, entweder gewinnt. 5 Kills oder 20 Minuten. Ja, und der, der einfach dann mehr hat. Und Wir 5 nehmen es Kills mal an, es tönt sind jetzt 20 vielleicht Minuten. wenig, aber letztes Mal haben wir hure lang gehabt, bis wir uns gefunden haben überhaupt. Ja, es Und wird, eben genau. Es wird wahrscheinlich ein Moment gehen und zuerst muss ich, Map, also wir kennen die Maps auch noch gar nicht so genau. Wir Null. müssen zuerst ein bisschen uns zurechtfinden und so. Ja. Ja, mal schauen, was passiert. Und, das kommt auch noch dazu, es werden zwei Sichten aufgenommen, das heisst jetzt meine Sicht und am Vega seine Sicht. Und ich tue das nachher ein bisschen umswitchen und schauen, ob das ein bisschen spannend kann machen. Ja, genau, ich mache ein Experiment. Im einen Minecraft-Video vor kurzem habe ich das mal ein bisschen anprobiert, wie das ist mit hin und her switchen, und das werden wir es bei dieser Challenge mal ein bisschen genauer noch machen. Aber wird schön nicht passen. So, also, was wir jetzt noch müssen diskutieren, was die Bestrafung wird sein, weil Oh, stimmt, das habe ich voll vergessen. Also Ja, weil zuerst, das kommt ja die keiner. Hauptregeln wären ja eigentlich immer gewesen, Best of Three, das heisst wie bei den Go-Karts, das können wir aber hier nicht machen. Ja, voll. Ja, so eine Art könntest du es gleich auch. Könntest halt einfach Score-Limit 3 oder so, aber Nein, das langt schon so. In dem Fall ist es ein bisschen ein Special, sagen wir jetzt einfach. Ja, und es soll auch ein bisschen mehr sein, oder? Weil sonst nur so, der, der zweimal getroffen hat, hat gewonnen, ist ein bisschen wenig, finde ich. In dem Spiel ist es wenig, ja. Ja. Genau. Ja, Bestrafung. Das haben wir jetzt voll nicht besprochen. Voll Ja, ist vergessen. easy, ist easy. Vielleicht kommt uns auch noch etwas zu Sinn während dem Game. Also ich habe es lustig gefunden, das mit dem Namen beim ersten Video. Und beim zweiten Video ist ja darum gegangen, wer ein Spiel spielen muss. Und natürlich halt der, der gewinnt, darf entscheiden, was der andere muss spielen. Und das ist irgendwie lustig gewesen. Mit Aufnahme, das heisst, der Verlierer muss das Spiel spielen und mindestens 15 Minuten an dem spielen. Ja, voll. So, jetzt ist die Frage halt eher, also wenn wir das jetzt machen, welches Spiel? Ja, wenn wir das nicht machen, aber ich bin jetzt gerade am Überlegen, das, was wir letztes Mal diskutiert haben, wegen der Halbstunde durch die Map säckeln in einem DayZ. Ich meine, wir können es ein bisschen runterschrauben, vielleicht auf eine Viertelstunde oder auf Nein, es ist nicht um die Zeit Ah, es ist nicht gegangen. eine halbe Stunde, es Nein. ist ja Distanz Genau, gewesen, ja, es ist stimmt. von oben nach unten gekommen. Ja. Das Aber ist da kann man es so. ja vielleicht irgendwie, ich weiß auch nicht. Vielleicht findet man einen anderen Punkt, eine bisschen kürzere Strecke, aber man könnte es ein bisschen zu einem Event machen, weißt Ich du? weiß nicht, ich würd's schon so lassen, wenn schon durchziehen. Ja, Also oder durchziehen, entweder aber dann machen wir, weißt du, wie so à la Tour de Suisse oder so, dann wir einfach so, kannst du am Rand aufstellen und ein bisschen fähnen und so. Ich fände es nicht noch wichtig. Machen wir das so irgendwie zu einem Event. Ich Und weiss nicht, ich der, weiß der muss säckeln, muss natürlich. Ah, warte, das kann man gar nicht bei Arma 2. Wenn ich wollte sagen, könnte man noch mit den Unterhosen durchsäckeln. Ohne Waffen, nur mit den Unterhosen. Aber das geht glaub gar nicht. Nein, es ist schlussendlich einfach darum gegangen, dass er halt was muss machen muss. Dass er halt durchgehend muss spielen, also auch aufnehmen und halt von A nach B laufen. Mehr nicht eigentlich, weil das ist schon genug schlimm. Weil das Land dort ist ja nicht gerade unbedingt klein. Ja. Aber wenn wir es gerade noch ein bisschen lustig machen und vielleicht noch irgendwie, weiß auch nicht, das Kopfgeld auf den aussetzen, der runtersäckelt oder so. Ich glaube, es ist überhaupt nicht, fast nicht möglich, das überhaupt zu schaffen, weil du triffst ja immer auf Leute unterwegs. Ja, Und einfach. du musst es ja schaffen, du musst es durchsäckeln. Du kannst nicht jetzt irgendwie noch Loot und so alles. Das heisst, du musst dich vorher schon vorbereiten, essen, trinken. Damit du es überhaupt schaffst. Und ist auch Ja, easy. Schwierig einzuschätzen, wie lange es überhaupt geht. Ja, müssen wir jetzt mal etwas überlegen. Wir sind wieder back. Ja, jetzt haben wir es geschafft. Zuerst schnell ein paar Games müssen suchen, wo wir als Challenge könnten oder als Challenge-Bestrafung könnten nutzen. Wir haben Also, jetzt sicher Folgendes. 20 oder eine halbe Stunde lang gesucht. Ja, voll. Also ich nicht, ich habe das Spiel schon bereit gehabt. Ja, voll. Ja, aber also, was nicht klar ist, wir haben jetzt eben gedacht, dass wir der, der verliert, muss eine Viertelstunde lang mindestens über ein Spiel ein Video machen, wo der Gewinner sozusagen aussucht. Genau. Also eigentlich ähnlich wie bei der letzten Go-Kart Challenge. Genau. So. Und ich habe ja letztes Mal vom Didi das Angebot bekommen, Hello Kitty online spielen. Jetzt habe ich gedacht, weißt du was, das könnte ja der Vega machen. Genau. Sofern ich gewinne. Wenn Sofern überhaupt. du gewinnst, das ist der Punkt. Genau. Und ich habe gedacht, ja, wenn das letzte Don't Shit Your Pants war, könnte man doch noch etwas Ähnliches auch noch nehmen. Auch wieder so ein Point-Click-Adventure oder so irgendwas, wo heisst Don't Kill Your Cow. Und, genau, und ich denke, das könnte dem Rocco ganz sicher noch gut gefallen. Ich liebe es jetzt schon. Ja, und ich glaube, Hello Kitty, Adventure Online, whatever, ist sicher auch ganz spannend. Ich weiß nicht, wie es genau ist. Ich glaube, man muss einfach so. Ich kann es nicht so genau anschauen. Nein, musst jetzt nicht spoilern, das wäre mega geschissen, ey. Ja, ich weiß selber nicht genau, was es ist. Es geht Ja, einfach das ist um schon- Hello Kitty, fertig. Ja, aber das ist doch gut. Das stimmt. Naja, also hey, fangen wir an zu spielen, sonst verschlafen wir noch. Bereit zum Kampf. Ja, Toggle, ready, so, ready. Und jetzt sollte es eigentlich. Also 5 Punkte oder 20 Minuten? Genau. Also. Aber jeder für sich. Sniper. Kannst du auch Fallen setzen. Ah, Schon. weißt du was? Fallen. Oh, ich Ah, bin ich habe drin. nur Granaten. Ah, scheiße, das ist das aktiviert. Falsche. Wir sind letztes Mal bei einem anderen gewesen. Ja, easy. Ich will. Oh shit, ich bin schon drin. Nein? Hä? Warte, so, ich bin jetzt drin. Wahrscheinlich Ah, ist es okay. Ah, Die Zeit okay, läuft es ist aber 5 schon. Sekunden lang. Aber ich kann nicht laufen. Was nicht? Ich kann nicht laufen. Was nicht? Ich stecke hier fest in einem Zelt. In einem Zelt. Aus dem Zelt rausschießen. What the fuck? Ich kann nicht laufen. Ohne Scheiß, ich schieße mich schnell. Komm, 1 Punkt. Ich weiss. Nein, weißt du was? Ey, wir gehen mal raus und dann mal starten. Warte, warte, warte. Deckung verwenden. Ah, jetzt. Okay, ist gut. Ah, okay. Ist gut. Ja, super, jetzt weißt du schon, wo ich bin. Nein, keine Ahnung im Fall. Ja, super, es sind ja nur Zelt hier. Ja, das weiss ich jetzt einfach, aber das ist alles. Ich glaube, jetzt sind wir Feinde. Und ich glaube, ich habe dich schon gehört. Ah nein. Glaube ich im Fall nicht. Nein, es sind nur Bomben gewesen. Wo bist du? Jetzt geht die grosse Challenge los, hä? Weil, ah shit. Ich muss getappt. Das Problem ist, ich bin mega geschissen platziert eigentlich. Hä? Ja, ich kann nicht viel machen. Also, also ich muss recht weit laufen, dass ich überhaupt etwas Schlaues sehe. Warte mal, wo ist die Map hier? Die Map ist ja hure klein. Ah, das war noch etwas, ja. Map. Okay. Ja, das ist immer so ein bisschen, im Moment so ein bisschen, will ich sagen, eine Glückssache, weil wir überhaupt keine Ahnung haben, was das für Maps sind. Das kommt auch noch dazu, ja. Aber. Ja, Hast du mich gesehen? ich sehe es nicht. Oh. Nein. Das ist gerade gemein. Ist Ja, es ist aber gleich noch recht gross im Fall. Nicht Ja, grösser. haben wir jetzt auch gerade gedacht. Ah nein. Ah shit. Oder? Ah, Shit, die Map ist ja mega eingeschränkt. Ich kann zwar nicht auf die Seite rauslaufen. Das ist ganz dran. jetzt bist du einfach irgendwo am Rand. Ja. Gut zu wissen. Ja gut, es gibt vier Ränder. Ist das sie, ey? Never know. Ah, da hinten kannst du auch. Tschüss. Was ist? Ah, du Geil. weißt aber nie, ich weiß aber nie, ob du mich siehst oder nicht. Wenn du so lachst oder nichts Nein, sagst. nein. Alles Voll cool, konzentriert alles bist. Cool, alles cool. Das ist auch der Eindruck. Zack. Anders. Also ich habe das Was ist eigentlich Gefühl, deine Strategie? Viel bewegen oder viel stehen bleiben? Weil man kann ja ein bisschen hast du beides. das Gefühl, ich sag dir das jetzt? Ja. Man kann Ja, es ist ein bisschen beides, sowieso. Ja. würde ich jetzt sagen. Also ich bin jetzt ganz krass bis jetzt deftig gelaufen. Okay. Ich bin praktisch schon wieder auf der anderen Seite. Das stresst mich aber, kann ich sehen. Gut. Ich habe jetzt das Gefühl, du hast genau das Gleiche gemacht, einfach auf der anderen Seite. Sehr gut möglich. Ja, super. Wow! What the fuck? Das war jetzt geil gewesen. Wo bist du gewesen? Was? Ich bin genau 10 Meter von dir weg gewesen. Also 12,6. Krass, ja, ich sehe dich, hinter mir bist du gewesen. Ja, what the fuck. Wie bist du denn Das war rausgekommen? schlecht gewesen, ey. Was? Du sagst so, ja, weißt du, wir sind wahrscheinlich gerade so, wir haben genau das Gleiche gemacht, wir sind aneinander sicher vorbei und ich schaue durch den Türrahmen durch und sehe Bist du die ganze Oh, Zeit das schon da gewesen? Was? Bist du die ganze Zeit schon da? Nein, ich bin erst gerade gekommen. Von dort, wo ich jetzt rauslaufe? Ja, Wie habe ich dich nicht gesehen? Keine Ahnung, ich bin von hinten her raufgekommen, nicht von vorne, dort, wo du rausgeschaut hast. Neuer längster Schuss, 12 Meter. Ja, voll. Okay, Der 1-0. Respawn, gell, ist es? Ja, jetzt bin ich schon wieder drin. Scheiße. Scheiße, hab ich mich jetzt erschrocken. Kein Wunder. Aber bist du am gleichen Ort wieder gespawnt wie am Anfang? Ja, fast sozusagen. Okay, weil. Fuck, ist jetzt das gewesen? Weil das ist nämlich doof, weil da kann man nachher irgendwelche Spawn-Camping machen. Ja. Müssen wir mal checken. Ah, sagen wir so, du bist wieder weg gewesen. Du Verdammte! Wo? Ah, da hinten? Nein, Mann! Aber, ey, weißt du was, aber wenn ich jetzt hier bleibe und du spawnst wieder da, dann ist es ja mega geschissen. Das stimmt. Der muss abhauen. Ja, stimmt. Ja, du weißt jetzt eben nicht. Ja. So, jetzt bin ich wieder drin. Und jetzt bin ich anderswo. Ah, sehr schön. Also ich glaube es. Ja, wenn du nur auf dem Gras gelandet bist, ist schon mal gut. Ja, nicht auf dem Gras. Das Das ist hier. also langweilig. Bei dir steht es aber 1-0. Mir schon zwei. What the fuck? Kann ich sagen. Ah, ich hasse es, wenn du manchmal nicht kannst die Deckung geben bei gewissen Objekten. Ich bin behindert. Ja, ich bin selber schuld, ich bin hure offen gewesen, hey, die ganze Zeit schon. Ja gut, ich eigentlich auch. Ich bin einfach ein bisschen weitergelaufen. Ah, weißt du was, hey, beim nächsten Mal muss ich Dings einstellen. Stolperdraht und so. Weißt du, da kann man so Fallen machen und so. Ich dachte, ich tue es deaktivieren, damit wir mehr aneinander abschießen, aber ich meine, es ist Wäre genauso eigentlich schon lustig, geil, ja. wenn einer in eine Mine reinläuft. Das stimmt. Hey, bist du behindert? Aber wir machen das schon nur mit Sniper, also nicht Waffen wechseln. Ja, also ich tue manchmal, wenn ich in ein Haus reinlaufe, tue ich wechseln. Ja, Ah, Weißt machen wir nur mit Sniper. Du, easy. Du so schwieriger, wenn du nach bist. Ja, das schon, ja. Ja, easy, ja, dann machen wir das so. Weil ich tue einfach so Strategie halt, eben, wenn ich halt in ein Haus Ja, reingehe, logisch, also logisch. nicht Häuserkampfmodus rein habe. Aber Ich hab die ganze Zeit Angst, du tauchst jetzt hinter mir auf, ey. Ja, zweimal habe ich es geschafft. Fast. Scheiße. Weiß nicht. Ah, fuck it, ich säckle. Nein, und jetzt bin ich auch gerade am Säckeln. Das Blöde oder je nachdem das Gute von dieser Map ist, dass es nicht einen Punkt gibt, wo alles siehst. Das stimmt, ja. Also voll campen an einer Stelle bringt gar nichts. Jetzt lauf! Wo bist du? Ich bin jetzt voll am Säckeln. Ja, und ich bin halt irgendwie am falschen Ort am Schauen in dem Fall. Das müsste ich dich eigentlich sehen. Ah shit, das geht gar nicht. 10 Minuten noch. Voll. Ich hätte es nicht gedacht. Ohne was ich soll machen. Ob ich mich soll bewegen oder ob ich dich soll suchen. Also ich laufe ja mega offen. Ja. Aber es ist gleich, weißt du, soll ich mich auch Zwei zeigen Runden oder soll ich warten, bis du kommst, weißt du? Das ist immer so das Abwägen. Nein! Wo bist du jetzt? Yes! Wow, ich habe genau deinen Kopf gesehen. Shit, ich habe verdammt gut getroffen. Scheiße! Du bist doch Shit. schon drauf am gewesen. Ja. Hat dich nicht getroffen? Ich weiss. Nein, ich habe dich eben gesehen gehabt. Ich habe dich eben gesehen gehabt. Ohne Scheiß. Ja, du bist, wo du vom Hure langsam reagiert. Du hast hure langsam reagiert. Nein, ich habe also gesehen, nachher gesehen. Aber ja, nachher. Vorher gesehen, habe ich wollen sagen, dort, wo du Scheiße, der aufs andere Gras ein Schuss gelaufen tot, ey. Von der Ruine ins Gras übergelaufen bist, habe ich dich gesehen. Ja, okay. Und dann habe ich müssen Position wechseln und dann hast du mich zuerst gesehen. Oh, ich habe per Zufall nach rechts geschaut, ey. Aber hast du es gesehen im Fall? Du hast einen mega hohen Ping bei mir. Ja, du hast bei mir mega gelaggt. Ja, das ist natürlich ein geschissen. Was? Erwischt. Du bist bei mir nicht einmal vorher gewesen, ich habe dich schon lange gesehen. Wie geht das? Ich habe dich gesehen. Ah, weißt du es im Fall? Wenn du am Boden liegst, siehst du manchmal mehr, als wenn du aufstehst. Aber ich sehe ja jetzt hier nur so deine Kappe, mehr nicht. Ja, ich habe nur deinen Kopf gesehen. Du musst mich verarschen, hey. Nein, weißt du, was habe ich gesehen? Manchmal hast du Glück, dass du siehst, das Zielfernrohr blinken. Ja, das ist bei dir auch gewesen. Aber, Aber weißt du, bei mir bist du wie halt hinter der Decke gewesen und habe nur darauf gewartet, bis du vorkommst. Zack, tot. Ja, das ist mir wirklich schon ey? aufgefallen beim Singleplayer, wenn du am Boden liegst, kannst du manchmal wie über die Decke ausschießen. Ernsthaft jetzt? Das ist manchmal, ich weiß auch nicht, wie das geht. Irgendwie. Oder durch deine Deckung durch, Nein, keine das Ahnung. geht doch gar nicht. Ja, siehst du bei mir im Video. Ich habe Ja. schön gewartet auf dich. Und ich habe schön auf deinen Kopf gezielt. Scheiße. Das gibt's doch nicht, hey. Scheiß, what a game. 4-0. Das hole ich nie mehr auf, ey. Ja, und sonst können wir sagen, tun wir schnell abbrechen und dann einfach nur noch. Einmal, ja, Was? Nein, das ist doch auch geschissen. Weißt du, dass du hostest vielleicht, dass es dann besser läuft. Nicht, dass wir nachher sagen, hö, scheiß Lags und so. Aber es ist so gewesen, aber ich will jetzt auch nicht aufhören. Also, ich habe jetzt verloren, scheiß drauf. Ich bin durchs Fenster eingestiegen. Ich habe dich schon gehört, aber nicht gehört, von wo du kommst. Ja. Ich dachte, wir müssen ein bisschen schleichen, aber dann dachte ich, nein, nein, nein. Ja, was wollen wir? Fuck, Also ey. ich finde, es ist 5-0 ist eigentlich fast ein bisschen fies. Ja, aber ja, die Hälfte ist sicher auch richtig getroffen, also richtig gemacht. Ja, das stimmt. Also hätte ich sowieso verloren. Weißt du, komm, machen wir es so. Machen wir es so. Ich gebe dir noch eine Chance. Es ist jetzt sozusagen 3-0 Okay. und wir machen aber immer auf. Nein, wie machen wir jetzt das mit dem Game? Nein, ist schon gut, komm, ich habe verloren. Fuck off. Schiess mich zwar an, aber ich habe verloren. Ich finde einfach 5-0 ist nicht. Es kann nicht sein, dass ich mit 5-0 gewinne. Ey. Ich finde das so komisch. Letztes Mal war es ja Gleichstand gewesen, die ganze Zeit. Ja, sag nicht. Ja, aber irgendwie Revanche müssen wir machen und wenn wir sie nicht aufzeichnen, dann einfach so. Nein, das zeichnen wir auf. Oder so. Das soll jeder sehen. Ja, okay, also gut. Ja, machen wir gerade nochmal eine Revanche und dann können wir immer noch entscheiden, ob wir Best of Three machen. Also da wäre jetzt 1-0. Ja, sozusagen. Aber da gibt es ein hure langes Video. Ja, das können wir mal schauen. Nein, komm, fuck off. Du hast Also. gewonnen, gratuliere. Yes! Erwin, voll vernascht. Das gibt's echt nicht. Weißt du, nicht einmal einen. Gut, also ich habe dich zweimal, dreimal gesehen, bevor du mich gesehen hast und dann auch getroffen. Aber ja, Und du hast mich, siehst du, also von du dem hast her. mich einmal nicht getroffen wegen einem Lag. Oder irgendwie. Ja, einmal habe ich dich nicht getroffen, dann bist du aufgestanden und gerannt und dann habe ich auf dich geschossen und dann bist du wie wegteleportiert. Ja, okay. Und einmal eben, bin es ich war ein Punkt gewesen hinter jetzt. der Decke gewesen, sozusagen. Ja, also zwei Punkte, Okay. also wäre es 3-2, also hast du sowieso gewonnen. Ah. Ja gut. Das heisst, don't kill the cow. Keiner will Hello Kitty spielen, ey. Ja, es liegt an dem. Ja. Tja. Und wir spielen jetzt auch, wir machen jetzt auch einfach so lange Challenge, bis irgendjemand muss Hello Kitty spielen. Ich schwöre, Das ist ja. dann easy. Weil letztes Das wär Match nicht- habe ich schon nicht müssen, jetzt musst du nicht. Das ist irgendwie, das bringt Pech. Ja, das hat etwas. Ja, Fuck. ja, dann müssen wir einfach mal schauen. Wir spielen es einfach so lange, bis es geht. Und ja, 5-0. das heisst, nach der Scheisse. Sniper Elite Challenge wird es dann ein anderes Video geben. Von Marokko. Jetzt muss ich Ich freue mich schon, es wird suchen sicher und machen lustig. und, ah. Wird sicher lustig. Und ich frage mich schon, wie du 15 Minuten füllen wirst von diesem Video. Das wird Das ist eben das Problem mit dem Wird Ganzen. recht knifflig. Perfekt. Also, Ja, also hey, dann würde ich sagen, merci fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal, wenn der noch muss aufpassen, dass er seine Kuh nicht umbringt. Hey, merci und eine schöne hey, ciao Zeit. zusammen.